Im Weintau Dann ist hier dieser Tag, der aus der Nacht steigt wie Venus nach dem Bade, rosige Wangen in den Horizont legt und grünwallend sein Haar im Winde flattern lässt. Der Blick, den langsam er erhebt, er glänzt am Wimpernkranz des Sees. Vor seiner Scham kein Feigenblatt, es ist der Wein in diesem Paradies, der seine Nacktheit ziert. Untertitelung des ZDF, 2020